Ah, ein Pickel, hey, geil. Und Fackel. So. Jetzt mal schauen. Aber ich glaube eben, das ist nicht so gut da. Ja genau, eben so Scheiße. Aber dann setze ich da mal die Idee um, zum schauen, wie es aussieht. So einfach so eine Holzbrücke. Das fast auch noch. He? Aha. Fuck, ich hab das Dings vergessen, die Steine unten her zu machen. Hm. Ja, egal, Fackel rasch ab. Und einfach eine Schicht Stein und dann das Holz oben drauf. Dann ist alles easy cool. Also sollte zumindest, oder? Sonst sehe ich es dann. So, Stecke noch ein bisschen verschönern. Sieht so geiler aus oder so? So ist schon fast besser. Nicht, ja. Von weitem sieht es einfach ein bisschen scheisse aus. Halt. Nein. Nein, das haben nicht will dort unten. Da einfach nochmal eine Schicht her. Das ist so eine breite Brücke. Und da auch nochmal eine. Hm. Die zwei dort unten stören mich noch. Ja. Voll easy. Das ist blöd, hä? Und jetzt? Wie mache ich das? Einfach weiterführen mal. Und dann hoffen, dass es cool wird. Oder ich mache einfach gar kein Tor da, sondern das ist einfach meine Gleiseinfahrt da oben drüber. Und das Tor irgendwie dort hin. Oder da. Einfach mal schauen, wo das hinführt. Komm. Die Mauer ist eh doppelschichtig, das heisst, ich könnte so. Und dann da irgendwie mit Pistons oder so und Lava-Eingang machen. Ich habe zwar keine Ahnung, wie man das macht, aber ja, das nehme ich mir auch vor für die neue Staffel dann. Mehr mit Redstone machen, so ein bisschen spezielle Sachen. Das Problem ist einfach, ich kann das nicht. Also ich habe noch nie irgendwie eine Tonabfolge gemacht oder so. Oder das Einzige, was ich gemacht habe, sind Dispenser mit so Druckplatten, die dann der Auslöser sind. Aber das ist ja 0815. Und ich muss mich dann da auch zuerst reinlesen und so. Oder mal jemanden dabei haben, der mir hilft und etwas zeigt. Mal schauen. Also vorne sieht's cool aus. Von oben. Naja, nicht wirklich der Hit. Ja, egal. Hauptsache man kann reinfahren mit dem Gleis dann. Und dann sind wir da. Mache ich grad noch einen Turm mehr. Wie viel Abstand ist er? 3, glaub ich, hä? Ja. Da auch. Gut. Und da es nicht symmetrisch ist, stehen die auch nicht gleich weit auseinander, all die Türme. Also, aber das ist auch gleich. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Da. Und etwas fehlt mir jetzt noch. Oh. Im Inventar. So, Glowstones. Da sind sie. So. Nein, Leiter. Ich tödel. Leiter, Leiter. Sehr wichtig. Wie viel kommen jetzt? Zwei Schichten Stein. Hä? Nur eine. Ein Fehler, ich habe es nicht mal gemerkt, ich Idiot. Wieso zur Hölle habe ich dort nur eins ausgelassen? Zuunterst jetzt gar keinen mehr gebraucht. Sorry. Ich muss das wegnehmen, das nervt mich gerade tierisch. Hat's halt da unten keinen. Mache ich halt Minus mit Glowstone. Egal. Gut. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4 hat's schon. Da, da und da. Dann hat's immer zwei Steine dazwischen, oder? Ja. Da habe ich nochmal 4. Zack, und wieder 2 Schichten. Oder wo bin ich jetzt? Ist echt schon fertig? Hm? Wahrscheinlich. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gut, sehr schön, das stimmt schon mal. Nochmal 2 Steine und dann noch eine Runde und dann noch eine Linie. Gut.